Ein deutsches Wort. Sauber. Sauber und ordentlich soll man sein. Sauber ist heilig und rein, strahlend weiß wie ein gewaschenes, gestärktes, gebügeltes deutsches Hemd. Sauber ist frei von Flecken, sauber heißt man kann hier vom Boden. Hat jemand etwas gut gemacht, dann hat er das sauber hingekriegt. Sauber ist die unbefleckte Jungfrau im strahlend weißen Ein strahlend blendendes Lächeln. Ein Star-Lächeln, auch da steckt sie Doch drin. Vorsicht, steckt in dem Wort blenden nicht das Wort blenden mit drin? Wie oft und wenn eine blenden? Noch sauber aus einer Sache herausgekommen da ist, es nicht, dass er sich nicht die Hände schmutzig gemacht hat. Er hat sie sich halt nur gut danach gewaschen. Und egal wie viel Dreck jemand oft anstecken heißt es denn, er war immer so höflich. So sauber und gepflegt, als könnte das alles entkräften. Mir scheint der Schein oft wirklich nur rein zu sein. Was meint der Spruch, jemand hätte einen sauberen Schnitt gemacht? Oft doch nur, dass jemand zwischen sich und dem Dreck, von dem er Teil war, eine feine, saubere Trennlinie Und wie viel Dreck steckt oft in sauberen weißen Westen? Und auch da, geht es oft um die Wahrheit, Wäsche gewaschen, die unter einer Schmutzschicht begraben ist. Irgendwie riecht es penetrant nach Kernseife. Und hätte ich das jetzt etwas entzaubert, so finde ich das gar nicht so schlecht.